Der Yellow Thunder. Der neue Besitzer ist schon vor Ort und es wird so einer der letzten Puls vom Team Sievers. Wird im Yellow Thunder, da bleibt er hier oben in Norddeutschland und wir sind gespannt. Oh, da reißt er. Das gibt's doch nicht! Was ist hier los? Ich hab's euch gesagt, der Turbolader macht Probleme beim Feld. Schon wieder vorbei. Die kleine Rockanlage. Denn es kommt der Blue Trouble, es kommt der Ford 9600, es kommt das mit knapp 1350 PS in Edewecht.